Hallo liebe Leser des Linux-Magazins, hier ist wieder Schilli mit dem Programmier-Snapshot-Ausgabe Oktober 2021. Heute live vom Balkon und wir bauen uns heute einen Tacho, der anzeigt, wie schnell wir die Daten auf unserer Festplatte verbraten. Dabei habe ich mir gedacht, dass bei einer Festplatte eigentlich zwei Dinge interessieren. Einmal, wie voll sie schon ist und zweitens mal, mit welcher Geschwindigkeit sie sich füllt. Und es ist dann ähnlich wie bei meinem Auto, was mittlerweile auch schon fast 200.000 Meilen auf der Uhr hat. Je voller die Festplatte ist, desto mehr ist auf der Uhr. Und je schneller sie sich füllt, desto schneller fährt das Auto oder zeigt die Geschwindigkeit am Tacho an. Das fertige Go-Programm, auf dessen Implementierung wir gleich eingehen, zeigt in einer Kuchengrafik die Geschwindigkeit an, mit der sich die Platte füllt. Und oben in diesem Fortschrittsbalken wird dargestellt, wie voll die Platte schon ist. Grün in der Kuchengrafik bedeutet, dass Speicherplatz freigegeben wurde und rot bedeutet, dass eine Applikation Speicherplatz frisst, er also knapper wird. In Wirklichkeit ist die Anzeige relativ statisch und nur wenn irgendwas läuft, was sehr viel Speicher verbraucht, ändert sich irgendwas. Wie zum Beispiel habe ich hier dieses DD-Programm aufgerufen, was eine riesige Datei auf der Festplatte anlegt und den Speicherplatz langsam auffrisst. Und da sieht man, wie sich der Fortschrittsbalken nach rechts bewegt. Also er startet bei 12%, geht dann zu 13, 14 und so weiter. Und die Anzeige wird rot von der Kuchengrafik, was mit dem relativ großen Ausschlag anzeigt, dass sich die Platte sehr schnell füllt. Wenn ich diese Datei Filler, die ich mit dem DD-Programm erzeugt habe, wieder lösche, kann man sehen, wie der Tacho grün wird. Mit einer relativ hohen Geschwindigkeit geht es wieder rückwärts und der Fortschrittsbalken oben schnallt sich wieder zurück auf 12%. Die Implementierung ist wie immer im Programmier-Snapshot kein Hexenwerk. Zuerst müssen wir uns mal überlegen, wie wir überhaupt feststellen, wie viel Platz auf der Platte frei ist. Und da gibt es diese Unix-Statt-FS-Schnittstelle, die eigentlich eine C-Schnittstelle ist, aber Go hat die praktisch 1:1 übersetzt und mit bfree zeigt die an, wie viele Blocks noch frei sind und mit blocks, wie viele Blocks insgesamt auf der Platte sind. Und das Verhältnis zwischen den beiden ist der Prozentwert, mit der die Platte gefüllt ist. Mit GoDoc können wir uns anschauen, wie diese Go-Funktionen ausschauen. Und wie gesagt, die Struktur dazu ist praktisch äquivalent zur C-Schnittstelle. Im Programm liefert die Funktion Space zwei Werte zurück. Einmal den Wert bfree, was die Anzahl der freien Blocks ist, und die Anzahl Blocks, was der Gesamtzahl der Blocks auf der Platte entspricht. Übrigens nimmt diese Funktion StartFS ein Verzeichnis entgegen, hier mit der Variablen dir, was das Verzeichnis ist, das auf dieser Platte liegt, die wir untersuchen wollen. Was sehr praktisch ist, weil man muss sich dann nicht mit den Plattennamen oder Verzeichnissen herumschlagen, sondern sagt einfach, hier ist mein Verzeichnis und im vorliegenden Fall ist es das Verzeichnis, aus dem das Programm gestartet wurde. Gib mir einfach die Platte, auf der dieses Verzeichnis liegt. Das Hauptprogramm macht jetzt zwei Dinge zu Anfang, und zwar initialisiert es diese UI und macht dann ein Update auf diese zwei grafischen Elemente. Einmal wird der Progress Bar auf 0% gesetzt und einmal setzt sie die Geschwindigkeit auf 0,0. Dann wirft sie die UI an. Das ist ja so ein Framework, was so im Hintergrund läuft und Tastendrücke bearbeitet und so weiter und die grafischen Elemente auffrischt. Aber es sorgt auch gleichzeitig dafür, dass die UI auch wieder abgeräumt wird, wenn das Hauptprogramm verlassen wird mit dieser Defer-Anweisung. Geschehe das nicht, wäre das Terminal unbenutzbar, und das ist etwas, worauf man immer achten muss bei so Terminal-UIs. Anschließend geht es in eine Endlosschleife, in der das Programm in regelmäßigen Abständen mit Space den verfügbaren Plattenplatz abfragt, die UI mit Update auffrischt mit den aktuellen Werten und dann auf zwei Dinge wartet. Entweder signalisiert die UI mit UI Done, dass sie fertig ist, wenn der User nämlich Q gedrückt hat, oder der Timer, der hier nach einer Sekunde abläuft, ist hier abgelaufen und die Schleife geht in die nächste Runde. Noch ein Wort zur Ermittlung der Geschwindigkeit, mit der sich die Platte füllt. Dazu brauchen wir ja immer zwei Werte, einen aus der Vergangenheit und den aktuellen Wert, und dann ziehen wir die beide voneinander ab und können daraus die Geschwindigkeit ermitteln. Am einfachsten macht man das mit einer Datenstruktur wie einem Ringpuffer, hier mit der Größe
2 habe ich einen angelegt und der überschreibt immer die alten Werte, sodass ich mir keine Sorgen machen muss mit dem Speichern. Das ist eine Struktur aus der Standard Library von Go und sehr einfach zu bedienen, weil man einfach mit Prev und mit Next auf die jeweils nächsten Punkte zugreift. Das Ganze ist ausführlich erklärt auf Wikipedia, wie es funktioniert, und das ist in der Programmierung eine relativ häufig verwendete Struktur. Im vorliegenden Fall vielleicht Overkill, aber mal ein ganz interessanter Ausflug in typische Datenstrukturen. Noch ganz kurz zur Implementierung von dieser Terminal UI, was ich in einer anderen Datei hier abgelegt habe, habe ich wieder diese Term UI von GitHub genommen. Insgesamt haben wir 3 verschiedene Widgets hier in der UI. Das erste ist ein Paragraph, diese Überschrift, wo da heißt Disk Speedo. Das zweite ist ein Gauge, also ein Progress Bar. Und das dritte unten ist ein Pie Chart. Der Paragraph, da setze ich einfach den Text und die Farbe. Dann mache ich den Progress Bar mit New Gauge, der auf 0% vorgesetzt wird. Und schließlich den Pie Chart, diesen Tacho, den ich mit so einer Kuchengrafik implementiert habe. Und bleibt nur noch die UI dann zu starten mit der Init-Funktion hier und abzufangen, was auch immer passiert, wenn der User Tasten drückt, nämlich wenn er Q oder Ctrl-C drückt, dann möchte ich die UI zusammenfalten, was hier mit Close gemacht wird. In dieser Update-Funktion definiere ich auch noch, was passiert, wenn diese Geschwindigkeit positiv oder negativ wird. Im Normalfall, wenn die Geschwindigkeit positiv ist, ist diese Farbe von einem Teil der Kuchengrafik rot, und wenn sie aber kleiner 0 ist, also Platz freigegeben wird, wird sie hier auf grün gesetzt. Um jetzt diese Kuchengrafik als Tacho zu entfremden, habe ich diese Frakt-Funktion geschrieben, die 2 Werte zurückgibt, die dem Anteil der verschiedenen Kuchenstücke entsprechen. Wenn ich jetzt eine Geschwindigkeit habe von zum Beispiel 0,75, dann habe ich einen Anteil von 25, die grau ist, und einen Anteil von 75, der rot ist, sagen wir mal. Oder wenn es, sagen wir mal, das Verhältnis 50-50 ist, wenn ich eine Geschwindigkeit von 0,5 habe, dann ist die Hälfte der Kuchengrafik grau und die andere Hälfte der Kuchengrafik rot. Dieses Verhältnis geben die beiden Werte zurück, die die Frakt-Funktion liefert. Das waren jetzt schon die relevanten Teile des Codes. Um die 2 Listings zu kompilieren, rufen wir einfach go-build auf mit den beiden, und dann haben wir ein Binary df-top, was diesen Disk-Monitor, diesen Disk-Tacho implementiert. Und das war schon wieder in dieser Ausgabe. Ich hoffe, ihr habt was gelernt und seid beim nächsten Mal wieder dabei. Tschüss.